Und was mir wirklich verblüfft, ich bin noch kein einziges Mal gestorben heut. Obwohl's ja eigentlich schon, na, hier und da sehr knapp war. Gott. Gibt's da hinten vielleicht Raketen? Na, nur ihn. Jawohl. Was war da, Magnum? Also na. Dich hab ich und dich hab ich. Das ist eine große Frage, weißt was? Ich nemm en mit. A Raketen? Ernsthaft? Naja. Ich lauf jetzt nochmal zurück, hol mir dort. Hol mir diese Waffe hier. Okay. Wenigstens haben wir ein paar Granaten. Ja klar, und gleich mal her. Da ist nix. Gibt's da irgendwas? Danke. Weißt was? Wir decken sie jetzt einmal ein. Fünf Stück haben wir noch. Die können wir dann später eh noch benutzen. So. Mehr da drinnen an deiner Stelle, du Trottel. So. Granaten, Granaten, Granaten! So, einmal auf die Fuß. Oh. Oh. Alter, ich wär ganz geil dabei, bist du deppert. Ja, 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 ich bin eh da. Ich bin eh da. Dr. Sommer berät Sie doch gerne. In jeder Schräglage und Not. Herr Dr. Sommer, ich hätte eine Frage. Werde ich vom... So, guck mal. Herr Dr. Sommer, wie ist das, wenn ich, ja, ne. Na, das lass ich. Na, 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 den Spruch verhalt ich mir. Nehmen wir den mit. Machen wir so. Ja, schau da her, Mann. Boah. Ich glaub, der hat Titaneier, ha? Naja. Butschi, butschi, bu. Ja, da, bitte. Der eine hat Titan-Eier und der andere hat Terminator 4. Toll. Ja, genau. Die Fiers hab ich erwischt, aber die Eier hat er sich gehalten. Das ist geil. So lange hab ich den Abschnitt auch noch nie gebraucht. Aber ist wurscht, das Gulag ist net einfach. So, dann. Was haben wir da noch umetum liegen? Umetum rennen, umetum. Was haben wir da noch umetum liegen? Oh. Die Erste-Hilfe-Bagage ist voll, das ist auch gut. Oh. Einmal. Da wollte man mich von hinten analysieren? Na, ich hoff nicht. Gut. Auf das steh ich ganz und gar nicht. Hier sind wir auch ganz voll. Das find ich auch im Sommer toll. Was haben wir da hinten? 45 Minuten. Wahnsinn. Ah, Raketen. 45 fucking Minuten, wie man heutzutage so schön sagt, ne? Naja. Weil, heilige Scheiße, 45 Minuten darfst du heut nimmer sagen. Kuckuck. So, da haben wir wieder irgendwas zerstört und mitgenommen. Das nehmen wir mit. Haben wir Raketen? Nö, haben wir nicht. Toll. Wir haben ja gar nix dabei. Oh. Ach du Scheiße. Ich glaub, das ist das letzte Stück. Zu meinem Glück ist das heut das letzte Stück. Ja. Ich geh das Stück jetzt einmal von da an, aus dem einfachen Grund, weil wenn wir jetzt nämlich über diese Pforte der Torte schreiten, macht das Spiel zu. Ich bin noch nicht so weit zu sterben. Was, was? Rein ins Gefecht, ins Getümmel der Getümmel. Ja, ja, bla, bla, bla. Da, bitteschön, wie du siehst. Valencia und seine Mannen hatten uns eine Falle gestellt. So. Hey. Du Dödel. Also solltest du glauben. Uah! Na, glaub mer's, das willst mer net glauben, aber mit dem, was ich spiel, da um die Ecken grad, das is ja net normal. Was is? Das weiß ich net, was is, du Trottel. Also nie. Ah, net einmal. Aber es is halt immer wieder a Herausforderung. Wart einmal. Das Spiel is halt immer wieder a Herausforderung. Ihr Schweindeln. Oh. Ja, ja, ich bin eh da. Quäl mich net. Weißt, ich hab jetzt nur müssen nochmal anklopfen, gell? Ich will mich a bissel solidarisch zeigen. Auch die Solidarität hat ihre Grenzen. Ja, genau. Kann mich da a bissel anklopfen, weißt. Okay, ich glaub, wir haben jetzt die letzte Welle getriggert. Bam, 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 bam. Nu bin ich mir jetzt ehrlich gesagt nimmer sicher, was ich da jetzt noch machen muss. Muss ich da die zwei Bunker da hinten? Oder diese zwei Dings auch noch mit erledigen? Das weiß ich alles gar nimmer. Einer. Zwei. Kümmern wir jetzt einmal um einen. Dann mach ich einen. Ah, nee. Oh. Also, das Spiel zahlt am Schluss nochmal so dermaßen an. Shit! Ja. Ah! Scheiße! Herrst Keller, du Trottel, lad nach. Was? Hat auch keiner gesagt, dass das ein Spaziergang wird, das letzte Abstickerl. Alter, 53 Minuten. Ich scheiß an Igel, der, ja, naja. Boah, also Keller, Jetzt hammer awwer aa mehr Glick als Verstand ghabt. Awwer ich glaab, jetzt san mer hin. Ja. Jetzt kenne mer nämlich den ganzen Scheiß von vorn nochmal machen. Ja. Ja, es wird länger dauern. Viel Spaß, den ganzen Scheißdreck nochmal machen. Aber egal, solang wie's dauert, dauert's. Wie hab ich das frierer immer gspielt? Wart amal, wart amal. Was hab ich denn sonst noch mit? Raketen. Ja, awwer Raketen hab ich do net. Wie mach ich das am blödesten? Ich hab e Idee. Mach di uff en Dreiteiler gefasst. Kenne mer do net uffakreien? Na. Also, is a Black, do kannst du net springen. Na, wenigstens hammer aa Raketen. Na komm, Keller, du Trottel. Okay. Das Medikit sparen mer uns. Ja, e bissel kreativ muss jetzt schon sein. Ah! Nö, das Medikit nemme mer noch. Ah, Granaten. Sehr gut. Ja, ja, der Attakuja is eh wieder da. Ich bin eh da. Brauchst dir keine Sorgen machen. Ja, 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 ich bin eh da. Mein Fanclub, weißt du, wie das is, ne? Sehr gut. Ich hatte dich gewarnt, das Spiel is am Schluss nur mehr Dauerfeuer. Und dabei schafft's aber auch noch e Hürde, was mir vorkommt, es is relativ fordernd. Also die KI halt di durch ihr Dummheit ja doch noch e bissel auf Trab. Okay. Au. Da hinten hammer noch eins. Sehr gut. Danke, du Trottel. Ich such Raketen. Okay, Granaten tun se aa, aber Raketen waren mer lieber, für das hab ich den scheiß Raketenwerfer mitgenommen. Muss da uff. Ein kurzes Verschnauferl, bitte, danke. Ah, also irgendwas hat mich da jetzt voll erwischt. Irgendwas. Ich weiß aber nicht, was. Das Problem ist, ich hab keine Raketen. Stellt sich wieder die große Dreierfrage, wie mach ich das? Weil mir gehen schon langsam die Ideen aus, weißt? Wo ist denn da einer gestellt? Ah, nein! ушёл. Вас понял! Наблюдаю! Принял! Это мы! Есть контакт! Беру на себя! Открываем огонь! Мне нужно зарядиться! Огонь! Отставить! Граната! Есть контакт! Подхожу! Граната! Все упали! Атакуем! Граната! Lennox ist tot. Ich habe ihn erledigt. Wissen Sie, was er sagte, als wir uns zum ersten Mal trafen? Er sagte: „Trauen Sie denen nicht.“ Ich glaube auch nicht an Zufälle. Was Sie betrifft, hatten Sie recht, Keller. Recht? Womit? Sie sind absolut durchschaubar. Sie haben alles getan, was die Psychologen angekündigt hatten. Was für eine Scheiße läuft hier eigentlich? Lennox ist nicht tot. Er ist putzmunter. Dank des Chaos, das Sie angerichtet haben, können wir ihn jagen, ohne dass uns der Kongress die Hölle heiß macht. Sie haben uns den Weg geebnet. Was sagen Sie da? Sie haben recht. Zufälle gibt es nicht, Sergeant Keller. Ich werde William Lennox vernichten und Sie werden mir dabei helfen. Und die Anklagen? Mein Prozess? Sie werden auf dem Weg zu Ihrer Anhörung tödlich verunglücken. Ihr Tod wird einen Schlussstrich unter dieses Fiasko ziehen. Sie haben es geschafft, Sergeant. Sie sind am Ziel. Sie haben vorhin gesagt, dass Sie von dem Gedanken besessen waren, Lennox zu neutralisieren. Sind Sie das immer noch, Sergeant Keller? Ja. Dann an die Arbeit. Ich hab das Spiel schon mal auf der PS2 angefangen. Also ist jetzt schon lang aus, gell? 2006 oder so, was das Spiel rausgekommen ist. Und ich hab das damals dann auf der PS2 entdeckt und hab das immer wieder gespielt und immer wieder gespielt und immer wieder gespielt und immer wieder gespielt. Trotz des etwaigen Faktors, dass es relativ kurz ist, du hast es jetzt gesehen, es ist gleich mal durchgespielt in ein paar Stunden, macht's noch immer einen Heidenspaß und kurz einen Blick, ich werd da kurz leiser dran. Ich lass jetzt da im Hintergrund ein bissel laufen. Man könnte jetzt da weiterspielen, den nächsten Schwierigkeitsgrad freischalten, dann nochmal durchspielen, dann den nächsten Schwierigkeitsgrad freischalten. Der letzte Schwierigkeitsgrad ist aber extrem. Da kriegst keine Heilung, da kriegst eigentlich im Prinzip gleich gar nix. Ja. Also du musst mit dem Leben, was du hast, auskommen. Es ist relativ schwer. Das auf der PS2 noch geschafft, ein einziges Mal. Aber dann hab ich das Spiel mal eine Zeit auf Seiten gelegt, weil ich mir gedacht hab, na, also es ist mir dann schon zu ermüdend. Ich hab keine Ahnung, warte mal kurz. Und zwar, ja, 1 Stunde oder 71 Minuten hab ich jetzt aufgenommen, nur diese Etappe. Ich find das Spiel heut noch immer ganz gut. Einen guten Soundtrack, einen Waffensound, der irrsinnig gut ist. Du spürst die Waffen, du hast am Controller, auf den alten Xbox One Controller, ein irrsinnig geiles Feedback vor die Waffen. Sie haben alle eine unterschiedliche Charakteristika, wie man so schön sagt, und ja. Also, man kann sich nicht beschweren eigentlich. Kommen wir nun, normalerweise, wenn ich nicht vergiss, ist in der Videobeschreibung die Zeitlinie oder so ein Kapiteldings drinnen. Kannst ein bissel durchscrollen, wenn dich das nicht interessiert. Kannst dann gleich zum Ende springen, ist auch wurscht. Und zwar, ich möchte jetzt ein bissel was erzählen. Ich bin jetzt mitten im Urlaub. Mitten im Urlaub hab ich jetzt diese letzte Stunde da aufgenommen. Ich möchte jetzt kurz was zum Kanal sagen, wie es jetzt weitergeht nach dem Urlaub. Normalerweise müssten jetzt, jetzt ist Black vorbei, Fallout 4 beziehungsweise Generation Zero habe ich schon längst pausiert. Dann Fallout 4 geht weiter. Das ist jetzt die dritte und letzte, oder die vierte und letzte Aufnahme vor Black. Genau. Kurzer Augenblick. Wie du siehst, 171 Gegner in 52 Minuten. Ja. Es geht jetzt vorerst mit, na, falsch. Jetzt ist Black aus. Jetzt müssten eigentlich kommen, wenn ich mich nicht irre, noch zwei weitere Ausgaben von Kurz angespielt. Da habe ich noch zwei Rennspiele, die mich interessieren würden. Und was danach kommt, weiß ich noch nicht. Wie das Ganze angeht, weiß ich noch nicht. Aus dem einfachen Grund, ich hab einige Spiele beiseite gelegt, beziehungsweise Spiele, die mich interessieren würden, die ich gern zocken möcht. Das große Problem ist, viele davon sind irrsinnig große Langzeitprojekte. Genau. Ich weiß, meine Abonnentenzahl, normal interessiert's mich nicht, aber ich möchte mal ein paar Gedanken dazu loslassen. Meine Abonnentenzahl ist eigentlich ja nur angestiegen wegen Generation Zero. Wegen dem sind viele da. Ich sehe das ja in die Analysen, ab und zu schau ich rein, weil's mich interessiert, aber dann vergiss ich das wieder, weil's eigentlich nicht meine Prämissen ist. Wenn da was gefällt, ist gut, wenn nicht, Kann ich aa nix machen, jedem das Seine, mir das Meine, gell? Ich weiß nicht, wie ich weitermachen werde. Kommen wird was. Fallout 4 liegt mir grad mitten am Herzen, da tu ich ja grad viel probieren mit dem Schnitt et cetera. Neue Effekte driwwerlegen, Musik dazu machen und ja, das gefällt mir ganz gut momentan. Da bin ich aa rundum zufrieden damit. Was danach kommt, weiß ich noch nicht. Ich werd mir das Ganze noch ein bissel anschauen. Ich hab gesagt, drei Spiele maximal. Dann is Schicht im Schacht. Und die laufen dann halt alle 2 Tage. Genau. Also bitte nicht böse sein für viele Entscheidungen, aber viele Videospiele kommen nicht mehr, die mich interessieren würden. Und da schau ich mir lieber mal ein paar Spiele an, die ich so auf die Platten, auf der Xbox beziehungsweise am PC hab, die ich noch nicht gespielt hab oder nur mal angetestet hab, angespielt hab, für mich selber privat ein bissel. Da schau ich mir lieber die Sachen an. Aber zum derzeitigen Stand, Generation Zero, glaub ich nicht, dass die Entwickler das Spiel noch hinkriegen. Nö, weil für das haben sie zu viel an der Balance verpatzt, beziehungsweise die Balance so dermaßen in den Dreck gezogen. Das bringt sie alles momentan nix. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, derzeit ist Generation Zero von der Platte deinstalliert, es ist von Steam deinstalliert und sämtliches an Speicherständen et cetera ist gelöscht. Also es existiert derzeit nicht. Und jetzt sollen die Entwickler mal arbeiten. Ich glaub, jetzt haben sie eh irgendwie Sommerpause oder so irgendwas. Da passiert jetzt eh nicht viel. Sie haben zwar jetzt zwei Streams wieder gemacht, aber da reden sie auch nicht viel über die Sachen, die eigentlich, was Spiel angeht, das Spiel nach vorne bringen müsste. Gell? Ja. Ich will mich jetzt nicht länger damit aufhalten. Dann wünsch ich dir noch eine schöne Zeit. Mach's gut. Bitte nicht bös sei wegen einiger Entscheidungen da auf meinem Kanal. Ich mach lieber für mich gesehen momentan lieber das, was mir Spaß macht, bevor ich was mach, wo ich mir denk, ich muss mich viel ärgern. Ich bin ehrlich zu euch. Oder zu dir, wenn du mich länger verfolgst. Gell? Also dann, eh schon zu viel geredt. Was kommt, das weiß ich noch nicht. Fallout 4 geht jetzt auf alle Fälle mal weiter, dann hast du noch zwei Ausgaben von diesem kurz angespielt. Zwei weitere Rennspiele, die ich noch ad acta gelegt hab, beziehungsweise ich hätt noch zwei Spiele auf der Xbox 360, Rennspiele, die mich interessieren täten. Aber alles zu seiner Zeit und dann, wann ich für mich selber glaub, dass weitergehen kann. Man sieht sich und bis bald. Da haben wir da Silberwaffen normal und leicht freigeschaltet. Xbox wird gespeichert und somit wird auch dieses Spiel zu den Akten gelegt. Und es war eh, wie in der Playlist steht, das letzte Mal. War ein gutes Spiel, ich habe es gern gespielt, aber es wird Zeit für neue Dinge und für neue Herausforderungen. Bis zum nächsten Mal. Baba.